Schaffen wir das? Nein, nie, oder? Ah! Ah, voll, das ist ja der Wirbelwind-Sprint, den man kann dort anwenden kann. Also nochmal. Sonst würde ich dann vielleicht das rausschneiden, wenn es zu lang geht. Jetzt mal schauen. Wirbelwind-Sprint. Bam! Und da auch wieder. Schon warten, bis es aufgeladen ist. Und dann schauen wir da. Zack. Und wir haben das Secret. Solid Rauger. Gold. Chest. Gold, haha. Like a boss halt. Hey, wo geht's da? Ah, da. Aber Champ. Wir können weiter. Genau. Da hat es, glaube ich. Nein. Das nicht. Doch. Da oben. Zack. Okay, irgendwo noch nice. Ah, nein. Was? Dort habe ich etwas gehört. Boah! Hör mich auf zu verschrecken, blöder Schnee, der runtergeht. Immerhin genug Heilungs-Potions haben wir mal wieder. Gut. Aha. Habe ich nicht mal eine Fackel gehabt oder so etwas? Gut, nachschauen. Ja, ich. Nicht so coole Fackeln. Irgendwo haben wir doch das mal gehabt. Da! Favorites. Ich sehe auch zu wenig. Also, das sind da die schönen Architekturen. Den Stuhl müsst ihr mal stellen. So. Also. Schöne Architekturen da. So. Jetzt müssen wir... Nein, das war das gewesen. Oh. Ach, nein. Okay, da muss man ganz schnell sein. Okay, ich tue schon die Aufnahme unterbrechen und wir sehen, dass ich da nichts geschafft habe. So, ich habe es endlich geschafft. Es war ziemlich tricky gewesen. Aber, und unsere Fackel ist gerade weg. Ja, jetzt wieder, oder? Puh. Imperial Bow. Oh oh. Zum Glück. Ah! Alter! Lass mich in Ruhe. Ich dachte, das funktioniert irgendwie nicht mehr. Hä? Okay. Das heißt, Sprinte. What the fuck? Wow! Oh nein. Okay, jetzt langt's. Also, jetzt bin ich wahrscheinlich gerade vergiftet worden, oder? Hm. Bone Rake Fever. Da irgendwie Medizin oder so. Da. Ah, danke schön. Puh. Brauchen wir immer ein bisschen Gift, oder? Ein paar Leute vergiften. Silver Ring, ja. Ha. Das bräuchten wir wieder und das. Gut, weiter geht's. Seite. Jetzt komme ich. Ach, da bin ich genug viel. Open wooden door. Hallo? Nobody home here. Machen wir mal wieder einen richtigen Speicherpunkt. Eine Sneak. Eine Sneak. Ich bin ja gesneakt. F5. Oh. Jetzt mal ein bisschen plündern. Oh, sorry. Ich kann nicht, ich will schlagen. Der ist schon mal draussen. Der. Failed! Retrieve the. Hä? Wieso? Ah, ist gar nicht da. Dragonborn, I need to speak to you urgently. Rent the attic room at the Sleeping Giant Inn in Riverwood and I'll meet you, a friend. Also jemand hat das Horn geklaut und er wollte jetzt, dass er uns in Weißlauf, nein, in Flusswald, will er uns treffen. So einen Möngi. Nehmen wir ihn mit. Beweis mit den Einklagen vor dem Hof für Menschengericht in Den Haag. Er hat mein Menschenrecht verletzt auf freie Plünderung. Irgend so ein Scheiß. Nein, aber es ist eine riesen Frechheit, was der gemacht hat, hallo? Ich habe unser Zeug da genommen. Und wer hat all da die Draugers da umgebracht? Nicht er, mir. So, Ah. Also, ich muss sagen, in so Dungeons wird man ein bisschen reich. Wenn wir jetzt würden auf Schild und Schwert gehen, wäre es nicht schlecht, aber nein. Mhm. Komm. Vielleicht überlege ich es mir nicht anders. Wer weiß. Aber ein Zwergenschwert, hallo? Haben wir nicht mal eins gehabt? Ich bin mir nicht mehr sicher. Ja. Nein, ich glaube, mit dem Charakter habe ich noch keins gehabt. Chilliges Zwergenschwert. Vium. Open Ustengraf. Obwohl, wir sind erst Level 12. Mal ein bisschen leveln da. Aber wir sind ja schon bei Part über 20. Open. Wow. Empty. Ohren. 5000 Gold. Was ist das so? So langsam könnten wir uns, glaube ich, mal so ausleisten. Ah, das wollte ich nicht. Die sind grusig, die. Wo sind's gsi? Blöde Pfeil da. Bäh. Bäh. Die sind nicht gut. Verschwendet keinen Platz, aber sie nerven einfach, weil ihr automatisch immer die ausrüstet. Einmal. Empty, empty. Gold, Stamina. Oh. Also die haben immer ein bisschen eins zu saufen gehabt, hä? Empty, empty. Wo sind wir da? Au. Nochmal Urne. Nochmal eine Urne. Ich brauche die Fackel. Torch. Ah. Empty, empty. Gehen wir weiter. Empty. Nicht empty. Hey, also nachher sind wir wirklich vollgestopft mit so Heiltränken. Wir können jetzt grad zum nächsten Drachen bewegen und messen. Oh. Mystery. Mitnehmen. Take, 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 take. Uhren. Take. Empty, empty, empty. Ah. Also, zu viel müssen wir uns auch nicht belohnen für das Dungeon. Könnte ich? Nein. Pff. Da sind wir hergekommen. Ich irre einfach ein bisschen um. Ich klammer da drauf. Ah, da sind wir richtig. Ashpile. Ja, voll. Und raus. Open Skyrim. Den haben wir nicht geplündert. Ah, nein. Ich sag nichts. Du hast aber nicht wieder. No. Machen wir schnell eine Schnellreise, würde ich sagen. Du, du. Wo sind wir auch nicht da? Riverwood.